Hallo, Betsy. Hallo, Robert. Wieder im Lande? Ich hätte dich beinahe nicht wiedererkannt, so von weitem. Die Haare, ich habe sie immer noch rot in Erinnerung. Du bist eben sehr lange nicht bei uns gewesen. Du weißt, dein Bruder Kiel schwärmte schon immer für Schwarz. Da versprach ich ihm einmal, Spanisch zu kommen. Steht dir gut. Wo ist Kiel? Ich suche ihn schon seit Mittag. Auf dem Platz. Aber da hätte ich ihn doch sehen müssen. Das verstehe ich nicht. Er ist zu gegen zwei von hier weggegangen und wollte nur mal nach dem Rechten sehen. Aber bei euch Männern weiß man ja nie. Nun, ich sehe, du hast dich jedenfalls nicht gelangweilt. Warum sollte ich auch?